Denke ich an Deutschland in der Nacht, dann denke ich an die Macht der Gewohnheit, oben auf zu sein. Und den Besitz zu wahren, der nicht von nichts kommt, denn der kommt von was. Von der Gewohnheit, die Gewalt zu haben, oben auf zu sein. Und davon ein Gesicht zu wahren, das von nichts kommt, denn das kommt von nichts als einer Farbe, einer Sprache, eines Denkens, eines Rechts und oft auch eines Einkommens, die keine Varianz haben, die keine Varianz kennen, die keine Varianz kennen wollen. Einsilbig, einfarbig, eindeutig, einfältig. Denke ich an Deutschland am Abend, haue ich mir das Kissen auf die Ohren, statt es in Gesichter zu schlagen, die mich anglotzen und die sich gebaren, als hätten sie nie anderes gehört als sich selbst. Wie sie mich anglotzen, einstimmig, einhäutig, eindeutig, einsilbig. Denke ich an Deutschland am Tag, dann höre ich sie sich sammeln und statt zu lispeln und zu lallen, sagen sie es gerade heraus, wie alles ist, ohne Frage, was vielleicht noch zu fragen gewesen wäre, zu der Varianz anderer Sinne und Stimmen. Einhellig, einhellig, einsinnig, einfältig, einstimmig. Um sich zu bewahren, sich Besitzstand zu sichern, sich sichern, sich einmütig, eingläubig, einhäutig, eindeutig. Und dann du und die und ihr und wir und ich und deine Sätze und meine Sätze. Die so verfahren, als ob sie die Gewohnheit haben, oben auf zu sein, wenn die Moral von der Geschichte eigenwillig, eigengläubig, eigenfarbig, eigenstimmig ist.